Und dann. Es nimmt, glaube ich, auf. Hey, also, wir haben uns jetzt da ein Abo-Special überlegt. Weil wir 50 Abonnenten haben. Wir machen so ein kleines 1 gegen 1 Turnier. Mit immer Best of 3 von Halbfinale und Finale einfach. Und ja, der Rest, ich schreibe es noch in die Beschreibung, wie es genau funktioniert. Jetzt sind wir da Picks and Bans. Ich spiele gegen Tim. Jo. Gegen Tim muss man immer den Urgott bannen. Ah, fick dich, mein Urgott. Das muss man. Das ist so. Ja, mein Urgott. Keine Ahnung, was ich soll bannen. Der tut noch bannen. Ah, wir bannen noch. Das ist ob. Ist der OP? Keine Ahnung. Haben sie mal gespielt für LCS? Oh, so was nehme ich jetzt? Es ist natürlich Blind Pick. Oh, Yasuo ist free to play, soll der spielen? Das ist komisch. Oh nein, Soraka, die ist viel besser. Soraka ist auch super, ja. Ich nehme, glaube, das da. Easy, Hammer. Egal. Ist auch jetzt ein bad Pick gewesen, was ich da genommen habe. Meine ist spät. Meine ist auch bad. Ja. GG. Ah, Oh. Also Poppy gegen Elise, erstes Game. Ja. Halbfinale, die anderen nehmen parallel auf, glaube Ja, könnt ihr bei dem nochmal zuschauen. Ich. Ja, das ist einfach ein anderes Video. Und dann tun wir alle nacheinander aufladen. Immer zuerst das Halbfinale und dann das Finale aufladen. Einfach immer die einzelnen Games. Ah, Elise gegen Poppy. Hast du Poppy mal gekauft, Tim? Ja, schon lange. Wirklich? Ich weiss voll, was die Hälfte von ihren Spells machen. Ja. Voraussetzen. Ich habe schon Angst gehabt, du nimmst Mundo. Ja, aber ich hab gedacht, weisst, mit Mundo kann ich dich nicht töten und du mich nicht. Ja. Und dann kann ich auch nicht gut fahren, oder? Ich hätte Caitlyn müssen picken. Also es geht los. Ich nehme hoffentlich auf. Welcome to the Snowdown Showdown. Und ich kaufe irgendetwas zusammen. Keine Ahnung habe was. Ich hoffe, das Gleiche einfach besser. Ja, das stimmt. Und da ich so lange habe gebraucht bei mir, ey, ich weiß gar nicht, ob das scheiß Teil aufnimmt. Ich glaube, es nimmt auf. Ah, da oben gesehen. Ja, jetzt nimmt es auf. Okay. Elise gegen Poppy. Und ich habe Angst. Darf ich das First Blood, die Jungs, 2 Minuten? Das ist die Frage. Dance. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. My true beauty is beneath the Du skin. bist sicher, die haben so einem scheiß Gebüsch. Ah, die muss ich halt raus. Ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. I know what lurks in the shadows. Böder Wettpot. So OP. Natürlich. Ich hätte gedacht, du kommst ins Gebüsch gelassen und dann mache ich First Blood. Aber So ein Scheiß da. Everywhere. das ist die beste. Richtig assi. There is nothing to fear. Oh, falsche Richtung. I can show you the way to divinity. Nee, der Damage. Hast du gesehen, wie schön ich die falsche Richtung hat die Spinner gemacht? Das sind Elise-Skills. I know. Ja. Du darfst nicht viel mehr von mir erwarten. My true beauty is beneath the skin. Vor allem bin ich natürlich schon hinger, weil ich einfach Jungle meine. Ich kann einfach nicht farmen irgendwie. Bin ich schlecht in dem. Nice. Nein, fick dich! Watch them dance. Nicht wahr. Da kommt die näher dive, ist gut. Ja, das finde ich auch gut. Warte, kommt die wirklich dive? Ist ja okay. Ah, du hast nochmal Barrier dabei. Ist ja gut. Okay. Wie so eine. Ding Pro wie du. Du bist so ein 1 gegen 1 Pro. Ja, voll. Und du kaufst Ist immer so viele Pots. Oh Gott, bin ich gut da. Everywhere. Ja, Oh, Frame Drops! Holy crap! Ah! Hört mich! ich kann nicht! Ja, wenn ich Flash hätte, wärst du so tot gewesen. Scheiße. I can show them Du machst ja the den way Damage. to divinity. Ah, das ist der Red Pot, stimmt. Ja, wahrscheinlich. Ich hasse 1 gegen 1, aber du findest es noch ein lustiges Turnier. So. There's nothing. Ja, das ist recht. Ne? Was hilft das? Aber wenn wir alle wissen, wie es ausgeht, du gewinnst. Ja, sicher. Lurks in the shadows. Ich sag's dir, ich troll mir einfach und dann gewinnst du. Nein. Das gewinnst du so fest. Ja, Elise pickt, Alter. Ich kann Elise einfach nicht. Ja, Poppy pickt. Ja, Bis zweite Wahl, oder? Es längt, es längt. Ich kann einfach Elise nicht. Ich treffe keinen Skillshot mit der. Okay. Außerdem bist du schon vor im Fahren. Ja, aber ich mach mir auch keine Farm, das macht mir langweilig, oder nicht? Ja, das finde ich eben auch. Wenn ich mich darf farmen, hätte ich Vladimir oder so. Gott, das muss auch der Horror sein, wenn es gegen eins. Ja. Oh Gott, Frame Drops wieder. Ein Hellfeld Mach gekommen. dich zum Töten. All make sacrifices. Ah, Lami! Ich will das Heal nehmen. Mach dich ab noch Schlag! Ja, ich hab das Heal genommen. Worth. Ja, voll. Vor allem, weil du mich, wenn ich Level 6 bin, wenn wir Level 6 bin, tötest. Ja, wo weißt du, mein Level 6 ist natürlich, dass ich instant einen Kill bekomme. Ja, ich weiß. Nein, aber du kannst mich echt diven. I Ja, da freue ich mich drauf. true path. Brauchst wahrscheinlich nicht mal. Ja, du brauchst nicht, ich bin tot. Mhm. Ich hab keine Mana. Ah. Ja. Ja. GG! Ich hab keine Mana gehabt. Ich kann.